กินอะไรด ลาบเนื้อ ำลาบเนื้อ ไม่สุก ไม่สุกไม่สุก ติบHallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal Landlust Isan. Wadikap Pipi, Wadikap Tukon. Im heutigen Video möchte ich euch ein bisschen, wie soll es anders sein, aktuell ist hier die Reisernte im Gange. Ich möchte euch ein bisschen was über die Reisernte erzählen, wie das hier vonstatten läuft, wie das hier funktioniert. Ich darf heute meinen Neffen begleiten. Das freut mich absolut, dass er doch die Zeit gefunden hat, mit mir zusammen dort heute den Reis zu ernten. Ich würde sagen, ihr schaut euch das Video einfach an. Es wird sicherlich für den einen oder anderen ein bisschen interessant werden. Und nun viel Spaß mit dem Video. Der Reis hier in unserer Region, der wird in der Regel einmal pro Jahr angebaut. Aufgrund von, ja, ich sag mal, wir haben hier relativ wenig Regen. Es ist nicht so wie in anderen Teilen, wo es mehr regnet oder viel mehr Wasser gibt. Dort auf dem Land, wo jetzt heute der Reis geerntet wird, dort wird quasi vor der Regenzeit der Reis ausgebracht. Dann füllen sich die Becken automatisch. Es wird auch nicht bewässert. Das heißt, der Reis kann dort gut anwachsen, hat dort 6 Monate Zeit, bis er dann reif ist. In manch anderen oder auf manch anderen Feldern hier wird teilweise auch zweimal im Jahr angebaut, je nachdem eben die Leute bewässern denn oder füllen diese kleinen Becken dann auch natürlich manchmal mit Wasser, sodass es dann auch manchmal zweimal im Jahr möglich sein kann. So funktioniert das Ganze. Der Reis, der wird jetzt heute mit einer Maschine geerntet, also mit so einer Art Mähdrescher. Der Mähdrescher, falls es jemanden interessiert, der kostet neu um die 1,2 Millionen Baht. Es ist in dem Video auch noch eine größere Version zu sehen, die dann bis zu 1,5 Millionen Baht kosten kann. Jetzt die Maschine und den Herrn, wo der Neffe heute dort angemietet hat, der ist gebraucht gekauft worden. So hat es zumindest der Besitzer mir erzählt. Für, ja, sage ich mal, zwischen 400 und 600.000 Baht. Muss dann natürlich noch ein bisschen, sage ich mal, wieder repariert werden. Aber das funktioniert auch, kann man hier auch machen. Auch an der Stelle, wie immer, eine kurze Unterbrechung. Ich würde mich natürlich freuen, wenn ihr dieses Video fleißig liked, fleißig kommentiert. Ihr dürft das Video natürlich auch gern teilen. Und für alle neuen Zuschauer würde ich mich natürlich freuen, wenn ihr mir ein Abo dalasst. Dieses Abo, das kostet euch gar nicht viel Zeit, kostet euch auch kein Geld. Das ist nur ein Klick, den ihr machen müsst. Und für mich und für alle YouTuber ein absolut tolles Feedback. Also scheut euch da nicht, drückt den Abo-Button. Vergesst auch nicht, bei mir mal in der Playlist reinzuschauen. Da gibt es vielleicht das ein oder andere Video, wo der eine oder andere noch nicht gesehen hat. Dann würde ich sagen, geht es jetzt weiter mit dem Video. Ich möchte auch hier kurz die Möglichkeit nutzen, euch ein bisschen was übers Wetter hier, gerade in Thailand oder hier im Nordosten Thailands zu erzählen. Weil ihr seht, denke ich, ich bin ein bisschen mehr angelegt mit Kleidung. Es ist hier jetzt doch relativ kühl geworden. Das mag für den Europäer zwar ein bisschen unglaubwürdig klingen, aber es ist tatsächlich so. Wir haben jetzt gerade nachts Temperaturen teilweise um die 14, 15, 16 Grad. Das fühlt sich, wenn man hier länger lebt, doch dann auch kühl an. Das ist einfach so. Dieses Jahr ist ein komisches Jahr. Auch der Regen hat bisher noch nicht aufgehört. Also der Regen hat uns hier doch auch noch ein bisschen im Griff. Das heißt, wir haben hier zwar nicht mehr täglich, aber ja, so doch 2-, 3 Mal die Woche noch ein bisschen Regen. Das ist hier Gott sei Dank entspannter wie in anderen Lagen in Thailand. Auch da möchte ich gerne noch mal ein Video verlinken vom lieben Olaf. Das Video ist entstanden in der Provinz Chainat. Da seht ihr dann auch mal, wie die Wetterlage doch auch anders sein kann hier in Thailand. Auch für mich ist es hier oft schwierig, jetzt noch ein Video zu machen. Aber der liebe Olaf hat da ein bisschen mehr Probleme. Der kommt gerade aktuell nicht wirklich raus aus seinem Haus aufgrund von dem Hochwasser. Auch an der Stelle nochmal, es tut mir wirklich leid, was bei euch da passiert. Ich hoffe, dass so viele Menschen wie möglich unversehrt bleiben dort.
und dass sich die Lage hoffentlich bald wieder entspannt. Hier auf dem Feld von der Familie, das sind insgesamt 6 Rai, wo hier Reis angebaut wurde. Es gibt da verschiedene Arten, den Reis zu ernten. Hier wird es mit so einem großen Mähdrescher gemacht. Das Ganze kostet natürlich was. Der Neffe muss sich da jemand anmieten mit der Maschine und natürlich mit einem Fahrer. Das Ganze kostet pro Rai, also ein Rai sind 0,16 Hektar. Das Ganze kostet pro Rai ungefähr 700 Baht. Ja, dann könnt ihr euch ausrechnen, was die 6 Rai denn hier kosten. Das ist immer entscheidend, auch natürlich, wie der Reis aussieht, sage ich mal. Wie hier jetzt, der Reis, der steht schön. Da ist es natürlich für die Maschine einfacher, den Reis zu ernten. Der Neffe hat dabei einen Preis ausgemacht mit 700 Baht pro Rai. Und sollte der Reis jetzt mal mehr liegen durch Regen oder ja, viel Feuchtigkeit, sage ich mal, legt sich der Reis teilweise ab. Dann ist es für die Maschine natürlich schwieriger, das Ganze zu ernten. Er muss da mehrmals dann auch teilweise drüber fahren. Dann kann der Preis natürlich dann auch nach oben gehen. Also dann ist es natürlich auch möglich, dass das Ganze dann 800 oder 900 Baht pro Rai kostet. Da ist aber alles mit drin, da ist Benzin mit drin. Die Leute werden dann aber natürlich hier immer noch bekocht. Das hat der Neffe auch gemacht. Da gehen wir jetzt dann später noch mal kurz rüber. Aber so läuft das Ganze hier ab. Eine andere Möglichkeit, den Reis zu ernten, ist natürlich von Hand. Das hat der Neffe auch schon hinter sich, auf einem kleineres Feld, wo auch die Maschine nicht hinkommen kann. Der Neffe hat gesagt, da kommen ungefähr 3 bis 4 Säcke Reis raus. Also da lohnt es sich auch nicht, großartig eine Maschine kommen zu lassen. Die könnte dort auch gar nicht fahren, weil es einfach zu sumpfig ist. Die Maschine ist zwar ein Raupenfahrzeug, aber braucht natürlich auch ein bisschen Bodenfreiheit. Und wenn die da, sage ich mal, im Wasser versumpft, dann bringt das natürlich auch nichts. Jetzt kurz den Neffen besuchen, der sich ein schönes, schattiges Plätzchen ausgesucht hat. Er hat natürlich Essen vorbereitet. Ginalai, Dam. ลาบเนื้อ Lab Nöa. ไม่สุก ไม่สุก Dip. Also es wird im Prinzip Rindfleisch, rohes Rindfleisch gegessen. รอคนขับรถเกี่ยวก่อน Ja, das bekommt dann nachher eben der Fahrer von der Maschine da. Ja, und jetzt wartet er im Prinzip, bis das denn hier fertig ist. Dam, ani Khao Chao,ครับ ข้าวเหนียวครับ Khao Niao. Also hier hat er jetzt Khao Niao angepflanzt, also Sticky Rice. Ja, lässt sich hier aber aushalten. Wenn er jetzt dann nachher fertig ist, dann wird der Reis bei ihm, bei seiner Mutter zu Hause abgeladen. Es gibt natürlich auch 2 verschiedene Arten, wie man den Reis pflanzen kann. Die eine Art ist eben, dass man den Reis einfach ins Wasser schmeißt, sage ich mal, der dann von alleine dort keimt. Die andere Art, dass der Reis im Prinzip gesteckt wird. Das hat der Neffe hier gemacht. Die sieht natürlich auch wunderschön aus, die Felder, wenn der Reis gesteckt worden ist. Er hat mir gesagt, der Reis, der wird meistens hier gepflanzt im April, also kurz vor der Regenzeit. Der Reis braucht circa so 6 Monate. Die Leute schauen dann einfach, ist der Reis schon reif, und dann wird er eben abgeerntet. Das Ganze hat natürlich auch Unterhaltskosten. Also ja, man muss natürlich auch Dünger austragen. Er hat mir jetzt vorher erzählt, der Boden wird erstmal aufbereitet, mit dem Traktor natürlich, umgegraben. Dann kommt Kuhmist, hat er jetzt hier dieses Jahr ausgetragen. Dann wird der Reis im Prinzip gepflanzt und, sage ich mal, 2 bis 3 Monate später wird dann nochmal nachgedüngt. Ja, er hat mir erzählt, der Dünger kostet roundabout, also mit den Benzinkosten vom Traktor, alles zusammen kostet ungefähr 10.000 Baht. Wir haben jetzt vorher ausgerechnet, der Reis, wenn er den jetzt hier verkaufen würde, er hofft, dass es 40 Säcke Reis gibt. Und wenn er jetzt angenommen den Reis verkaufen würde,
Hier kostet aktuell der Sticky Rice ein Sack ca. 250 Baht. Also wenn er das dann umrechnet, 40 mal 250, sind es genau die 10.000 Baht. Also das heißt, ist im Prinzip eine Nullnummer, aber er verbraucht den Reis ja selbst mit seiner Familie. Somit ist es natürlich für ihn eine tolle Sache. Er hat auch noch weitere Felder, wo er ein bisschen Reis angepflanzt hat. Also es gibt noch ein bisschen mehr und das sollte ihm dann hoffentlich auch wieder reichen. Ja. Hier der Jasminreis, also der Caotao, der wird hier verkauft so, sage ich mal, knapp, also ein Sack, knapp über 300, 320, 330 Baht. Der Neffe hat jetzt den Reis hier auf dem Grundstück von seiner Mutter quasi abgeladen. Und hier liegt jetzt der Reis einfach, ja, ich sag mal zwischen 2 und 4 Tage. Das je nachdem natürlich, ob die Sonne scheint oder nicht, ob es regnet oder nicht. Im Falle des Regens wird der Reis dann hier mit Planen abgedeckt, dass das soweit trocknen kann. Der wird natürlich auch noch durchgesiebt. Die ganzen Blüten da, die noch übrig sind, die kommen alle noch raus. Wenn der Reis dann trocken ist, dann wird der abgefüllt in die Säcke, bis dann, sag ich mal, eben wenn der Reis dann gegessen wird, dann wird er kurz davor nochmal in eine Maschine durchgelassen, wo dann die Reisschale vom Reis getrennt wird. Ich hatte darüber ja schon letztes Jahr ein Video gemacht. Wer das Video damals vielleicht noch nicht gesehen hat, dem würde ich das oben einfach verlinken. Wieder auch, sage ich mal, die ganze Gemeinschaft oder ja, der ganze Freundeskreis mit zusammenhilft. Ist einfach auch immer wieder schön zu sehen. Ja, für euch habe ich keine Kosten und Mühen gescheut. Heute bin ich jetzt mal an so einer Ankaufsstelle vom Reis. Hier wird Reis tagtäglich angekauft zu, ja, sage ich mal, tagesaktuellen Preisen. Es gibt dort Unterschiede von trockenen Reis, der bereits getrocknet wurde, eben 2 bis 4 Tage. Oder halt Reis, der noch nicht getrocknet wurde, der kann hier natürlich auch angeliefert werden und wird dann hier einfach gesäubert, weiterverarbeitet und so weiter. Reis, wohin man nur blickt, ja, wenn der Reis dann eben hier angekauft wurde, dann wird der Reis eben gesäubert, notfalls dann auch nochmal getrocknet. Wenn der feucht angeliefert wird, wird dann auch in Säcke abgefüllt und wird dann natürlich auch dann wieder weiterverkauft. Da seht ihr jetzt die tagesaktuellen Preise. Also dieser Sticky Rice, der ist getrocknet, bringt der 116 Baht für 12 Kilo. Für noch feuchten Reis 90 Baht. Dann gibt es noch Unterschiede vom Jasminreis. Der Jasminreis getrocknet 12 Kilo bringt 172 Baht. Es gibt noch andere Reissorten. Aber so staffeln sich auf jeden Fall die Preise. Ich finde das auch eine tolle Sache, dass wenn es hier diese Anlaufstelle gibt, wo die Leute auch notfalls einen Reis verkaufen können. Aber ich denke, die meisten hier, ja, nehmen das Ganze für den Eigenbedarf. Dann würde ich jetzt sagen, dass wir so langsam zum Schluss von dem Video kommen. Ich hoffe, dass euch das Video gefallen hat. Ich hoffe, dass euch dieser kleine Einblick hier in die Reisernte, hier in Thailand, im Nordosten Thailands, im Isan gefallen hat. Dass ihr auch gesehen habt, wie schwer das doch ist, bis der Reis denn endlich mal gegessen werden kann. Da ist bis dorthin ein langer, langer Weg, der auch mit Geld verbunden ist. Für den einen oder anderen hier ist es wirklich nicht einfach, den Reis anzubauen. Macht aber natürlich Sinn, wenn man den Reis für den Eigenbedarf braucht. Dann würde ich jetzt einfach, wie immer sagen, passt auf euch auf da draußen, bleibt vor allem gesund und dann sehen wir uns ganz, ganz sicher zum nächsten Video wieder. Ich sage Tschüss,
euer René aus Thailand.